Hallo ihr Lieben! Glaubenssätze. Habt ihr den Begriff schon mal gehört? Ist er euch schon ab und zu über den Weg gelaufen und ihr habt euch gefragt, was sind denn eigentlich die Glaubenssätze? Wie entwickelt man Glaubenssätze? Und wenn ich sie kenne, wie gehe ich dann damit um? Wollt ihr mehr dazu wissen? Dann bleibt dran! Glaubenssätze entstehen meist in der Kindheit. Stefanie Stahl hat viel über das innere Kind geschrieben, hat sich so ein Programm entwickelt, um herauszufinden, was triggert uns im Alltag, was schreit in uns, und die Bücher und auch die Workbooks kann ich nur dazu empfehlen. Grob und kurz erklärt ist es so: Unsere Kindheit, unsere Eltern, unsere Bezugspersonen, die prägen uns. Das heißt, deren Verhalten, natürlich auch haben die Eltern und Bezugspersonen auch ihre eigenen inneren Kinder und können es oft nicht anders, als sie es tun. Das heißt, wir werden geprägt und entwickeln uns draus und wir entwickeln Glaubenssätze. Das heißt, wir in unserem Alltag im Erwachsenen-Ich merken wir, wie uns was triggert. Man spricht dann auch von Triggerpunkten. Man merkt, wie man ein unverhältnismäßiges, starkes Gefühl zum Beispiel in der Situation entwickelt. Jemand sagt was und es trifft einen unheimlich. Jemand anderes, der vielleicht andere Glaubenssätze hätte, würde das gar nicht so treffen. Aber weil man selber vielleicht den Glaubenssatz hat, ich bin nicht gut genug, und man dann eine Absage kassiert oder jemanden sieht, wie er mit jemand anderem verabredet ist, obwohl man selber eigentlich ein Date mit der Person hätte, trifft es viel, viel mehr, weil man ja sowieso schon in sich verankert hat, unterbewusst, ich bin nicht gut genug, und es dann vor die Nase gehalten wird und es macht was mit einem. Das heißt, immer oder sehr oft, wenn ihr getriggert werdet im Alltag, wenn ihr merkt, boah, jetzt ist irgendwas, macht es mit mir, gilt es herauszufinden, was ist es eigentlich? Was trifft mich so sehr, dass ich jetzt hier eine ganz starke Emotion entwickle, dass ich traurig bin, dass ich wütend bin, dass ich rumschreie und mich frage, was ist eigentlich los, warum reagiere ich so über? Das heißt, man muss herausfinden oder man tut sich gut daran herauszufinden, was einen denn so triggert, was sind denn seine eigenen Glaubenssätze? Wie könnt ihr das rausfinden? Zum einen, wie gesagt, gibt es dieses Workbook von Stefanie Stahl, Mein inneres Kind. Mein Kind in mir will Heimat finden. Dein Kind in dir will Heimat finden. Und da ist Schritt für Schritt eine Anleitung drin. Ihr könnt auch euch überlegen, einen Zettel nehmen. Nehmt euch einen Zettel und denkt mal an so die Kindheit, denkt ans Alter von 8, 9, 10 Jahren oder auch frühe Jugendalter. Was würdet ihr bei euren Kindern anders machen? Was hättet ihr euch anders gewünscht? Was gab es für Situationen, für alltägliche Sachen, für Sachen, die immer vielleicht vorkamen? Verlasst euch da auf euer Gedächtnis. Das ist meistens, habt ihr die präsenten Situationen dann direkt im Kopf und das ist das, was hängen bleibt. Das heißt, was hättet ihr euch anders gewünscht? Schreibt euch Situationen auf. Schreibt euch Beispiele auf. Was würdet ihr anders machen? Und dann guckt euch an, warum. Was kann in einem kleinen Menschen entstehen bei euren Situationen? Das heißt, hat es zum Beispiel kein Mitspracherecht? Durftet ihr früher nie mitentscheiden? War egal, was ihr wolltet, wurde für euch entschieden, wurde für euch Sachen ausgesucht? Könnte ja entstehen in einem Kind oder in einem Jugendlichen, ich bin nicht wichtig, meine Bedürfnisse sind nicht wichtig. Das heißt, was ist, und ihr könnt es überprüfen, indem ihr schaut, ist es das, was euch im Alltag zwischendurch beschäftigt? Ist es vielleicht jemand, der dann über euch hinweggeht, der sagt, also du machst das jetzt so und so. Und ihr könnt damit nicht umgehen, weil das genau euch triggert mit dem, dass ihr in eurer Entscheidung, in euren Bedürfnissen nicht wichtig seid. Und wenn das jemand für euch übernimmt und euch entscheidet, könnt ihr gar nicht damit umgehen. Und ihr könnt es euch vielleicht gar nicht selber erklären, aber irgendwas innerlich stellt sich quer und schreit. Das heißt, schaut euch eure Beispiele an, eure Situationen an, nehmt euch eure Eltern, manchmal passiert es aber auch mit Geschwistern, war es da irgendwie schwierig, nehmt euch andere Bezugspersonen und guckt einfach mal quer durch, was würdet ihr anders machen, wenn ihr selber Eltern wärt?
Was hättet ihr euch anders gewünscht und warum? Was kann sich entwickeln in einem Menschlein raus? Was kann das denken? Wie kann das geprägt werden? Und geht mal durch, was für verschiedene Glaubenssätze es gibt. Bei den Klienten, wo es ziemlich viele Glaubenssätze gibt, lasse ich ein bisschen priorisieren, ein bisschen beobachten. Was triggert euch häufiger, was seltener? Macht 1, 2, 3. Kann man was zusammenfassen, dass ihr nicht eine riesenlange Liste habt. Und dann geht mal los und beobachtet. Beobachtet, ob ihr Situationen erkennt. Man sagt ja auch, Erkenntnis ist der erste Weg zur Änderung. Das heißt, erkennt ihr denn eure Glaubenssätze? Erkennt ihr, wenn eine Emotion in euch kommt, wo ihr merkt, so was ist da eigentlich los? Woher es kommt? Und zu wissen, woher was kommt, ist ganz arg wichtig, um anzufangen, dagegen zu arbeiten. Zu erkennen, oh, das ist jetzt hier mein Glaubenssatz, aber hey, stopp. Ich bin gerade nicht der 10-jährige Sebastian, sondern ich bin der 40-jährige Sebastian. Und der weiß, dass er gut genug ist. Der weiß mittlerweile, er ist gut genug, er kann viele Sachen, er kriegt sein Leben gut hin, er kann seine Familie ernähren, was auch immer. Aber auf jeden Fall weiß der 40-jährige Sebastian deutlich mehr als der 10-jährige Sebastian. Um sich das bewusst machen und klar machen, reicht ganz schon sehr oft aus, um den großen Schmerz zu nehmen. Den Schmerz, weil man nicht weiß, was eigentlich los mit einem ist und man sich es nicht erklären kann. Und wenn man keine Erklärung für sich hat, sucht man ja erstmal, oder wir suchen dann sehr gerne die Schuld bei uns. Mit uns stimmt irgendwas nicht, irgendwas ist an uns falsch, wir reagieren falsch oder ohne irgendeine Erklärung. Was meistens gar nicht so ist, es gibt nämlich Erklärungen, ihr müsst sie halt finden. Darum geht es. Habt ihr noch Fragen dazu? Schreibt es mir gerne in die Kommentare. Lasst mir ein Like da, abonniert meinen Kanal, es werden noch viele weitere Videos dazu kommen. Und ich freue mich auf euch. Bis zum nächsten Mal. Tschüss!